Klasse Schüler. Today we are going to learn our Lektion 5, Kursbuch and Arbeitsbuch text. So this is our Lektion 5. Du musst ja so kommen. Okay, so you must come. Now this is a famous old story. I'm gonna read this for you in German. The translation you will find in the description box. Let's start. Einmal lebte ein Wäscher mit seinem einzigen Sohn in einem kleinen Dorf. Hatte auch einen Esel, der ihm sehr nützlich war. Eines Tages ritt der Wäscher auf dem Esel und sein Sohn ging immer neben ihm her. Die Leute flüsterten unter sich: Solch ein Narr! Er sitzt ganz ruhig auf dem Esel und der arme Kleine muss gehen. Verlegen stieg der Wäscher hinunter und ließ seinen Sohn auf den Esel setzen. Eine Strecke weiter und die Frauen riefen: Pfui, schäme dich, so sind die Jungen heute. Der arme Alte geht und der starke Bursche sitzt bequem auf dem Esel. Der Junge steigt sofort hinunter und die beiden gingen jetzt zu Fuß. Und zogen der Esel mit. Jetzt waren die Männer dran. Solche Dummköpfe findet man selten. Sie besitzen einen Esel, trotzdem gehen sie zu Fuß. Dem Esel geht es wohl, oder? Nun setzen sich beide, Vater und Sohn, auf dem Esel. Die Leute, jung und alt, kamen gelaufen. Doch sahen sie Vater und Sohn an und lachten. Zwei Esel sitzen auf einem Esel. Unbarmherzige unbarmherzigen Esel schurken. Der Esel muss unbedingt sterben. Das arme stumme Tier. Das Rufen der Leute ärgerte den Wäscher. Wurde so böse, dass den Esel sofort in den Fluss hineinwarf und heimging. Ein indisches Volksmärchen. So this is an Indian folk tale. Okay. So after reading this translation, you can solve this. First question is richtig oder falsch. One I am gonna explain you. The first one is der Wäscher wohnt auf dem Land. The washerman lives in a countryside, which is richtig. So that R I have written here. Now the second question which they have given is beantworten Sie die Fragen. Answer the question. Here I have written the meanings also. And the answer of these questions you can find here. Okay, all the answers I have written. The first I will read it for you. Wie viele Kinder hatte der Wäschermann? How many children does he have? So answer is hatte einen Sohn. He had one son. Now same they have given third question. Füllen Sie die Lücken aus mit einem Wort aus dem Text. Okay, you have to fill the sentences with a word in a text. First example, ich suche meinen einzigen roten Fühler. I am searching for the only red
pen, ink pen. Okay, so the correct words you have to find out. When you will translate the sentence, it will be very easy for you to find out the missing word. So this was our text from the course book from Lexion 5. Now from Lexion 5 Arbeitsheft, the last question we are going to solve, that is unseen text. Lesen Sie den Text und beantworten Sie den folgenden Fragen. Let's read the text. Translation you know where to find. Am nächsten Tag kam früh nach Hause und sie fuhren zusammen nach Lippstadt. Bevor sie das Kino besuchten, gingen sie in ein Restaurant, wo sie zu Abend aßen. Sie tranken auch eine Flasche Wein dazu. Dann gingen sie um 8:30 zu Fuß ins Kino. Unterwegs sagte die Mutter, du hast doch die Plätze reserviert, Anton. Dieser sah verlegen aus. Nein, antwortet ich habe es nicht vergessen. Aber als ich heute früh telefonierte, bekam ich keine Antwort. Die Nummer war besetzt. Marie verstand ihren Mann und gab keine Antwort. Okay? So, this is by Leaving German by R.W. Buchler. Or it is Buckley or something. So this is the story, funny story. So on this story they have given some exercises. The first one is you have to find out the Gegenteiler. That means the opposites you have to find out. So the second, this first one I am reading for you. Getrennt means together, and it's getrennt is separate, and its opposite is zusammen. Zusammen means together. Same you have to solve the rest. Now let's see what is the second question. It's answer the question. The first one is, wohin sind sie gefahren? Where do they went? Answer is, sie sind nach Lippstadt gefahren. They went to the Lippstadt. Okay, now the third question. Füllen Sie die Lücken aus mit einem Wort aus dem Text. Find out the suitable word from the text. The translation I have given here, so it will be easy for you to find. The first one, in den Sommerferien fuhren wir ins Gebirge. Means in the summer vacation we are going to the mountains. So the verb was missing, so that is fuhren. So like this, students, you are supposed to complete this Arbeitsbuch questions. Okay, so this was our Lexion 5, both the text. Now in next video we will complete the remaining lessons. Till then, choose.